6 21 Seconds. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin wieder am Start mit meiner Schwester und Hallo. Ich schreie wieder mal richtig um. Willst du dich kurz vorstellen? So? Ja, ich bin immer noch Joel und bin immer noch 13. Also, was haben wir heute für einen Tag, wenn das Video online kommt? Ostern. Oh! Eine lange Like. Nein, ich habe nicht gecheckt, welcher Tag heute ist. Wie vielleicht viele wissen, ist heute Sonntag. Heute. Wie vielleicht viele wissen, ist heute Ostern und vielleicht feiert auch schon ein paar. Kurze Message, also tut doch lieber Zeit mit eurer Familie geniessen und Ostern feiern zusammen. Aber schaut zuerst das Video fertig. Gut, dass es gesagt ist. So, also, wir haben richtig geile Challenges vorbereitet, sozusagen. Also es sind nicht so viele, aber es sind ein paar. Ich weiss jetzt nicht, wie lange das Video geht, von dem her nice. Und zwar sind das alles Challenges, die mit irgendwie Ostern und so weiter zu tun haben. Also eigentlich nur... ja. Nicht. Ja, ich bin eigentlich ganz so viel, aber ihr seht ja dann, was es für Challenges sind. Und ich würde sagen, fangen wir doch mal mit dem Video an. Let's go! Oh, shit! Die erste Challenge besteht daraus, dass wir da beide Schüsseln bekommen. Und ein Ei, ein rohes Ei. Wer, was machen wir jetzt? Essen? Oh fuck, ich habe die Nadel vergessen. Scheiße, warte schnell. Hast du jetzt gerade ASMR gemacht? Okay. Also die Challenge geht darum, dass wir da oben und da unten ein Loch machen mit einer Nadel und dann eigentlich alles auspusten, so halt Eierblasen. Eierblasen? By the way, ich habe das noch nie gemacht, ich habe noch nie Eierblasen. Ausblasen. Einblasen. Oh, das ist ja ausblasen. Also, hä, Kerzen, du ja ausblasen. Egal, machst du jetzt. Hä? Okay, ich habe Angst, dass es platzt. Ich habe schon mal ein Video gemacht und mir ist ein fucking rohes Ei über mein T-Shirt, über mein Bett. Ich habe keine Lust, dass es nochmal passiert. Wie geht das? Kannst du mal drauf? Mit? Nein! Ah! Hilfe, es tut fucking weh, Alter. Warte, probier mit. Gib mir die irgendwie so. Oh! Das schon. Okay, what the fuck? Alter, das geht nicht. Es kommt raus. Das ist stressig. Boah, das sieht alles so pervers aus. Also, wir werden jetzt das Eis pusten. Wo pusten wir hier? So, oder? Achtung. Fertig. Passiert mir etwas? Da passiert ein Scheiß. Ganz bei dir. Wieso ganz bei dir? Ich kann ein grösseres Loch machen. Oh, weh! Weh, das ist Haar dran. Oh, weh! Das gibt es wie so ein Schnudder. Weh! Weh! Weh, was hast du das Loch gemacht? Nach dem Schulapfel? Boah, ich schwöre, das Eier ausblasen ist ja die absolute Scheiße. Wer macht sich die Mühe? Oh mein Gott! Oh. Und ich habe keine Luft mehr. Oh mein Gott, wie schwarz. Oh mein Gott. Ich will nie mehr Eier auspushen, das ist so kacke. Mann! Ich kann sicher nicht mehr an dem Ding nicht blätten. Wie viel ist bei dir drin? Okay, ich glaube, sie hat gewonnen, weil ich habe da so viel drin und ich habe richtig viel verkackt. Bäh. Oh, bäh. Okay, tschüss, gut. Alles, ich bin. Die nächste Challenge kennt man sicher und zwar geht es darum, dass man zwei Eier toucht und der, der es kaputt hat, hat verloren. Und es ist ganz simpel. Achtung, fertig. Ja! Ja! kann Gutes! Ja, ich mal bei dir. Okay, warte, warte. Und? Alles sind richtig verkackt. Da ist es kaputt und da hinten auch. Und mir ist es noch schön ganz. Also die Challenge habe jetzt definitiv ich gewonnen. Definitiv nein. Und wir kommen gerade auch noch zu der nächsten Challenge. Und da geht es darum, wer schneller ein Ei kann essen. Wer? Wer? Es ist flüssig da drin. Wer? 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 Was haben wir für ein Ei? Also, wer zuerst ein Ei isst. Achtung, fertig. Wow! Das Ei ist nicht gut. Das ist schwer! Wie alt ist das Ei? Wer? Wer? Geil, dass jetzt alles voller Ei ist am Boden wegen mir und meine Hose ist voll. Nein, okay. Nein, ich bin eigentlich kein Eierverschwender, aber ich muss sagen, das ist. Ich weiß nicht, was das für ein Ei ist. Es ist schon komisch, zum Schälen und es hat nicht nach Ei geschmeckt. Wenn? Es ist, glaube ich, nicht ganz gekocht gewesen. Es war auf jeden Fall richtig grusig, es hat nicht nach Ei geschmeckt. Aber ich würde sagen, der Punkt geht wieder an sie. Also die letzte Challenge geht darum, dass wir ein weißes Ei haben und wir haben 30 Sekunden Zeit, um das zu verzieren. Ja, verzieren und anmalen. Und das Schönste gewinnt dann und ihr könnt dann in die Kommentare schreiben, weil es schöner ist. Oh mein Gott, Hilfe. Achtung, fertig, los. Von Kauf früh anfangen. Weh. Ich kann so verkaufen. Alter, mir ist schon raus geworden. Oh mein Gott, es ist schon Halbzeit. Okay, weh. Oh mein Gott. Ich habe verloren, Alter. Das ist scheiße, das ist mal ernsthaft. What the fuck? Okay, ich kann was ich da mache. Nein, Nati, bei mir ist alles verschmiert. Mach einfach weiter. Oh mein Gott! Ja, klar. Also ich zeige jetzt mal kurz in die Kamera. Das ist gut, Alter. Ich muss gar nicht zeigen. Mein Ei war halt nass. Die Nati hat mir ein nasses Ei gegeben, darum ist es so hässlich verschmiert. Also, ich habe oben dran ein wunderschönes Kunstwerk gemacht. Das ist wahrscheinlich eine Wiese mit einer Blume drauf. Und da habe ich einen wunderschönen Osterhase gemalt. Und ja, das wäre eigentlich schon das ganze Ei gewesen. Genau. Ich kann in den Kommentaren schreiben, welches Ei das schöner ist und wer von uns gewonnen hat. Obwohl, eigentlich hast du jetzt bei dieser Challenge. Also, hast schon du gewonnen. Weißt du, wer wird das? Nicht dein Ernst, oder? Ja, dann wollte ich eigentlich gar nicht so viel labern. Das wäre es eigentlich schon gewesen mit diesem Video. Gebt doch einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Oder wenn ich mehr so ein bisschen Challenge-artige Sachen mache. Ich habe ja schon mit dem Can so Sachen gemacht. Und ja, das Video ist übrigens da oben, wenn ihr es schauen wollt. Es ist mega lustig geworden übrigens. Und ja, dann kann ich eigentlich gar nicht mehr anders sagen, außer dass ich euch eine wunderschöne Ostern wünsche. Abonniert mich doch kostenlos, wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt. Und die Glocke aktivieren, damit ihr eine Benachrichtigung bekommt. Ja, dann machst du noch den Schluss. Hoffentlich hat euch das Video gefallen. Wunderschön, okay, also, dann bis zum nächsten Sonntag. Tschüss! Ich habe gedacht, so machen wir noch. Ja, egal. Egal, tschüss, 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 tschüss.